Ich kann es immer noch nicht fassen, dass Monte auf mein Video reagiert hat. Ich habe es gestern Abend mitbekommen, dass Monte live im Stream auf mein Video reagiert. Ich habe aber nur das Ende gesehen. Das war positiv, aber ob der Rest positiv war, habe ich keine Ahnung. Die Leute haben mir es zwar geschrieben, aber ich habe ein bisschen Angst, dass sie mich trollen. Es ist jetzt gerade Ostersonntag um 9 Uhr. Ich habe nicht viel geschlafen, aber im Positiven, und mache diese Reaction jetzt off-Stream, weil, wenn ich das Ganze on-Stream machen würde, wäre ich wirklich maßlos mit der ganzen Situation überfordert. Normalerweise kommen die Reactions auf meinem Zwei-Kanal online. Heute aus speziellem Anlass mal nicht. Ist unten in der Videobeschreibung verlinkt, aber wir gehen jetzt direkt rein in die Reaction. Ich bin immer noch komplett von der Rolle, sagt man das so in Deutschland? Scheiß drauf. Rein in die Reaction. So, mir wurde das Video hier zugespielt. Ein Tag im Leben als Monte. Bruder, also prinzipiell bin ich nicht so ein Fan von solchen Videos. Beziehungsweise ich bin nicht ein Fan von Videos, die mich so, ja, so eine Parodie machen, Digga. Aber mir wurde gesagt, das war vielleicht ist ganz cool. Huch. Aber ich kann dazu nur sagen, ich habe probiert, mein Bestes zu geben, dass auch die Referenzen so ein bisschen passen. Ich verfolge Monte jetzt schon wirklich übel lange. Ich habe ja auch hier den Hoodie aus der Zockerzeit im Dachboden. Ich habe einfach das Gefühl gehabt, dass ich die ein oder andere Referenz drin habe. Natürlich habe ich ein paar Sachen vergessen. Vielleicht spricht das auch an. Ich habe probiert, mein Bestes zu geben. Wir gehen weiter. Schauen wir mal. Aufstehen frühestens um 11 Uhr. Verkehrt. Ich stehe immer schon verkehrt. Eigentlich jetzt schon direkt der Zeitpunkt, um rauszugehen aus dem Video, Digga. Ich zeig das ganz kurz. Und frag jetzt nicht, warum. Warum? 10:22 Uhr klingelt mein Wecker. Ja, das wusste ich nicht. Hat er das schon in den Stories oder so irgendwie erwähnt gehabt? Das wusste ich nicht. Direkt falsch. Vorhin noch gerade gesagt, ja, ich habe mir wirklich Mühe gegeben, die Referenzen alle zu verstehen. Erste Szene, direkt falsch, Digga, perfekt. Ja, ihr wisst es doch. 10:22 Uhr. Okay, habe ich mir notiert, Digga. Engel Agatha zaubert. Der geilste Gaming-Keller Deutschlands. Na, gefällt euch das? Und der Schweiz, weil aus der Schweiz kommen die Big Baba Donations. Erfolgreichster Mario Kart Spieler. Ja doch, Bruder, bis jetzt muss ich sagen, Sympathie in dem Video. Finde ich gut, das Video. Also, gutes Video bis jetzt. Ja, Digga, die Ironie kann man sich auch wirklich mal sparen. Mach mich einfach so fucking. Auch wenn Donations unter 100 € langsam zur Frechheit werden, ist Monte sich treu geblieben und macht nach wie vor sein eigenes Ding. So sieht ein Tag in Montes Leben aus. Moin moin, meine aktiven Freunde, heute zeige ich euch einen Tag aus Oder? Aber eine Sache, die mir gefällt: eine feine Miezekatze. Meinem Leben, also ein Tag. Die war wirklich spontan dort. Also, es ist ja gerade hier. Die war einfach hier am Liegen. Ich wollte gerade drehen und dann war sie hier am Pennen. Und dann habe ich sie dort pennen lassen. Natürlich. Wie ich lebe. Hinter der Kamera Leon, der Ehrenbruder. Ich muss absolut nichts machen. Easy Upload, easy Video. Yalla. Bevor das Video aber richtig startet, noch ein bisschen Werbung in eigener Sache, Digga. Ihr wisst, das Haus zahlt sich nicht von allein. Also Brudi, so sind wir. Ich sag's so ehrlich, also bis jetzt find ich's gut. Diesen hier, aha, okay. Ja, ich kann gar nicht groß was dazu sagen. Eine Digga, das hier ist zwar ein absoluter Oldschool-Hoodie aus der Zockerzeit im Dachboden, aber der 540 Gramm Sweater ist wieder im Shop verfügbar. MontanaBlack.de. G steht für Gönn. Video ab dafür. Fühl ich. Oh. Moin moin. Aber er hat auch eine Ehrenbruder Cap auf dem Dötz, das finde ich gut, Digga. Digga, es ist 11 Uhr. Die habe ich mir extra fürs Video bestellt, hier. Fürs Video gegönnt. Genauso wie Ehrenbruder Kylo. Meine Freundin hat am Tag, als ich gefilmt habe, hatte ich noch nix. Ich hatte eigentlich schon Plüsch bestellt. Ist einfach nicht angekommen. Und dann habe ich hier so eine, wie sagt man dem, Spardose? Das könnte ich aber eigentlich im Stream mal verlosen. Aha. Pfeife. Ich mach schon Video. 10:22 Uhr. Jo. Ach komm, Leon. Ich mach kurz eine Pause, Digga. Ich geh eine rauchen. Wie läuft's eigentlich bei Bitcoin, Digga? Ui, mashallah. Läuft sehr gut. Ja, das Erste, was bei mir morgens ansteht, ist das klassische Gewinnerfrühstück, Digga. Würstchen und Ei, Digga. Gezaubert von Engel Agatha, Digga. Scheiß mal auf diese gesunde Influencer-Kacke, Digga. Hier entsteht der Hype. G steht Bruder, ist doch nicht ungesund. Ja. Würstchen mit Eis ist doch nicht ungesund, Bruder. Das gibt ordentlich Tinte auf dem Füller. Seit Agathe mir das immer macht, masturbiere ich mehr, Kappa. Okay, ja. Ein Gewinnerfrühstück, so ist das, ja, ist so. Für gönnen, Digga. Mashallah. Gut gemacht, Agatha. Köstlich. Stößchen. Da hätte ich mir jetzt gewünscht, dass er sich noch als Agatha verkleidet. Ey, Leon, Digga. Ich weiß ja nicht, wie sie aussieht, aber ich glaube, Monte hätte es noch lieber gehabt, wenn ich mich als Yappi verkleidet hätte. Haben wir den hungrigen Hugo eigentlich schon weggestrikt oder was? Nee, noch nicht. Hier am legendären Ärgererbach, Digga, gehe ich gerne laufen. Einfach ein bisschen in der Natur chillen. Das ist einfach Erholung pur, Digga. Auch noch ein bisschen mit Kylo und so. Okay. Komm. Ey, Kylo, komm jetzt. Ich lieb's hier, Digga. Oh, Leon. Irgendwelche Hurenzöhne haben den Bach verstopft, Digga. Jetzt muss ich wieder putzen. Komm. Im Endeffekt, Digga, will ich einfach, dass der Bach läuft, Digga. So ein Ding ist das nämlich. Kylo, pass auf, ne? Nicht zu nah ans Wasser, Digga. Oh, ich bin Tim, Digga. So, die Leon. Wasser läuft wieder. Aber Bruder, ich muss sagen, bei ihm sieht's auch sehr schön aus, Mann. Überall in der Schweiz sieht's schön aus. Man muss auch weniger Steuern zahlen, Digga. Aber dieser Bach wurde auch schon bei meiner Schweizer Community ein bisschen zum Meme, weil ich gehe wirklich im Sommer, gehe ich an diesen legendären Ärgererbach. Dort auf entspannt chillen, Sommer, Sonne, Sonnenschein. Kriegt man nur am Ärgererbach. Kylo ist hier, Digga, in Sicherheit. Machen kurze Pause, Digga. Ey, Leon, Digga. Jetzt mal unter uns, Digga. Willst du eigentlich die Nummer von Jappi haben? Ist mein Ernst. So, Leon, Diggi. Mach's hier hinten bei der Couch gemütlich, Diggi. Chill dich noch mal ein bisschen hin. Ich lass noch ein bisschen die Sonne lachen, Digga. Der gönn nicht, Digga. Komm jetzt, gönn! Komm, komm, gönn, gönn, gönn! Mann! Ey, Leon, du Hurensohn! Ich habe jetzt ohne Witz 5000 Euro. Einfach so. Ich hab's einfach verbrannt, Digga. Es fuckt mich ab, Mann. Ich hab's einfach verbrannt. Was hat eigentlich Elon Musk da zu suchen, Digga, mit dem Joint in der Hand, Alter? Aber das ist immer so bei ihm im Livestream-Chat. Immer wenn er Pause macht, schreiben alle rein, kurz Pause und Elon Musk mit dem Joint da. Ja. Ich habe noch keine VGAs gekauft, Mann. Stimmt. Fair warning. Oh nee, ne? Ja moin, Digga, Leon. Ich hab schon wieder 3000 Euro einfach so verbrannt, Digga. Aus Versehen VGA bestellt. Fick mein Leben, Digga. Ach komm, scheiß drauf, Digga. Scheiß Ein drauf, Stream Digga. So und die ist es. Scheiße ist wieder drin. Trauriger Real Talk, ist halt wirklich so. Digga. Gebe ich eigentlich zu viel für VGAs aus? So, ihr Schlingel, so gegen 17 Uhr gehe ich dann meistens was snacken. Wenn wir schon so ein Video machen, dann bei Ehrenbruder Sully, Digga. Leon, Digga, Nicer Lambo, Bro. Soundcheck. Den kann ich mir nach dieser Reaction auch leisten. So ein Ding ist das, ja. Let's go, baby. Moin, moin. Jetzt. Alles gut bei dir? Möchtest du eine Tasche Brot? Auf jeden Fall, immer, Digga. Voilà, merci Danke dir, beaucoup. Digga. Grüß deine Familie, ne? Merci. Alles Gute, ciao, ciao. Merci. Ich habe noch eine ganz, ganz kurze Story zu dem. Er hat hier auch Französisch geredet, weil ich wohne in Freiburg in der Schweiz. Hier gibt's Deutsch und Französisch, also so eine Stadt mit beiden Sprachen halt. Darum hat er Französisch geredet. Aber die Real-Life-Story ist eigentlich, ich wollte eigentlich schon einen Tag davor filmen gehen und er wurde am Tag davor überfallen. Die ganze Kasse und alles wurde ausgeraubt, das Fenster wurde eingeschlagen und am Tag danach hat er mir einfach gesagt, komm trotzdem filmen, wir machen das Video jetzt. Er war so korrekt mit mir. Und ich habe ihm gesagt, nee, mach zuerst, dass wieder bei dir alles in Ordnung ist, alles gut ist. Er hat darauf bestanden, das Video zu filmen. Und dann hat er mir auch noch den Döner for free gegeben, mit Getränk und meiner Freundin auch noch. So ein Ehrenmann. Ich und Sully, der Dönermann, diesen hier. Oh nee, ne, Leon? Neue Mail vom Finanzamt, Digga. 50% Steuern zahlen. So eine Scheiße, Digga. Oh, Leon, guck mal hier, Digga. Oh, köstlich, möchtlich. Komm, mach Kamera aus. Jetzt wird abgeschmatzt. Bruder, was heißt das? Wieso immer eine kurze Pause, Digga? Was ist denn da los, Alter? So viele Pausen mache ich nun auch wieder nicht über den Tag. Doch. Während dem Stream. Er macht gefühlt 30 Mal Pause. Ich gehe kurz pissen. Ja. 12 syrische Flüchtlinge. Moin, moin, Chat. Wie geht's? Wie steht's? Salam alaikum, Chat. Alaikum salam. Vanessa mit 5 € dabei. Heute siehst du wieder besonders geil aus. Mashallah, Vanessa, Digga. Schick mir doch mal deine Nummer bei Instagram. So, Chat. Kurze Pause, Digga. Ich geh kurz pissen. Hey Leon, jetzt mal Real Talk. Die Leute machen zwar immer wieder diese Memes, aber ich glaube wirklich, ich könnte wirklich Suchtberater werden, Digga. So, Chat, bin wieder da, Digga. Vanessa hat mir geschrieben, Digga. Und ihr wisst, Mario Kart, Digga. Ja, Wii U ist besser. Scheiß drauf. Rein da. Hoffe, wir rasten diesmal nicht aus, Digga. Ich krieg auf dem ersten Platz, ich krieg nur Donations, Digga. Ich sag's euch, wie es ist. Ich zock. Nee, ich habe einfach keinen Bock mehr, auf der Switch zu zocken. Stellt euch das mal vor, ich bin auf dem neunten Platz, Digga. Und ich krieg was? Ich krieg einen Pilz. Nur Natürlich, ja. Pilze, Digga. Ja, ist so. Drei Pilze, Digga. Es fuckt mich ab. Dieser Rülpser war wirklich so schlecht. Zum Glück ist ihm nicht aufgefallen. Arschritze, Digga. Gönn mir doch einfach mal ein gutes Geschenk. Einfach mal ein gutes Geschenk, Digga. Bruder, er kriegt aber halt auch Real Talk nur Pilze. Ich krieg nur Pilze. Eine Rakete, Digga. Ich hab keinen Bock mehr. Dieser goldene Drecks-Scheißpilz, der bringt mir einfach überhaupt nichts. Ich fall nur runter. Was soll denn das, Digga? Wieso ist denn da das gebrochen Emote, ey? Es fuckt mich so ab, Digga. Auf der Wii U waren die Items so viel besser. Das ist Das ist aber auch einfach ein Fakt, Bruder. kein Joke, Mann. Es ist einfach so. Diese scheiß kuriosen Items, Mann. Chat, nerv mich jetzt nicht mit diesem scheiß Baby-Emote, Digga. Die Wii U war einfach besser, Digga. Das ist ein Fakt. Machen wir nicht mehr. Nee, ich hab keinen Bock mehr auf Mario Kart. Das bist du uns schuldig. Butzer, ich bin dir gar nichts schuldig. Endlich mal einer, der das auch so sieht, Butzer. Hast du das gehört? Das Einzige, was ich heute Abend mache, ist deine Mutter ficken. Fakt! Butzer. Fakt! Endlich mal hier ist du's. Ein kleiner Spaß am Rande, Nee, Chat. kein Spaß. Dieser scheiß Free Butzer, aber ich war in meiner Rolle, Butzer. Ich war in meiner Rolle. Es tut mir leid, aber ich war wirklich gut in meiner Rolle. Controller, Digga. So, Chat. Wir machen Feierabend für heute. War wirklich ein geiler Stream. Letzter Schluck, Stößchen, wiederschauen und reingehauen. Digga, da war noch Asche drin. Ach komm, Digga, das war's komplett. Ich sollte aufhören mit dem scheiß Rauchen, Digga. Ich sag's euch ganz ehrlich, Chat. So, Feierabend, ich hab keinen Bock mehr, Digga. Ciao. So, das soll es jetzt eigentlich gewesen sein. Vielen Dank für ein Super Torino in der letzten Zeit. Lasst gerne ein Like da, obwohl, ist mir eigentlich scheißegal. Mich interessieren die Kommentare. Lasst einen stabilen Kommentar da, Digga. Und in dem Sinne, wiederschauen. Und reingehauen. Oi, Kylo, Digga. Ich will doch nur in Ruhe Pokémon am DS zocken. Muss ich jetzt schon wieder dein scheiß Ochsenziemer halten? Das Tanktop, das habe ich von meinem Großvater ausgeliehen. Der wohnt zufälligerweise auch hier im oberen Geschoss. Also ich wohne auch zusammen mit meinen Großeltern und meiner Mutter auch hier. Und ich hab kein solches Shirt. Und ich habe dann das einfach von meinem Großvater ausgeliehen. Kleiner Fun Fact. Dann mache ich wenigstens noch kurz eine Story, Digga. Ich soll wieder dein scheiß Ochsenziemer halten, Alter. So ein Spinner, Junge. So ein Feini. Ui. Hey Leon, Digga. Schau mal hier. Opera Rosa, Digga. Komm, ich öffne mal, Digga. Ich schalte mal um. Ja, das war ein ziemlich cooles Video, Digga. Das war echt ein ziemlich nices Video. Und soll ich euch auch sagen, warum? Weil man wirklich merkt, dass der sich mit, also dass er ein aktiver Spritzer ist, Digga. Dass der ein aktiver Spritzer ist und da auch ein bisschen Hintergrundwissen hatte, ne? War ein cooles Video, Digga. Digga, Aber die kurz. Stelle mit Boozer hat mir am besten gefallen, sag ich so, wie es ist. Ey, schon mal jetzt diese Worte, Digga, das freut mich extrem. Ich habe da gut Mühe reingesteckt und ich verfolge Monte jetzt auch schon lange und das von Monte zu hören, der größte YouTuber Deutschlands gefühlt. Ja, ich habe das ganze Video lang wirklich nur gegrinst. Ich bin wirklich übel happy und ja, keine Ahnung, was ich sagen soll. Danke, Kuss für die Reaction, für die lieben Worte. Es, ja, ist unglaublich. Ich finde vielleicht auch nicht die richtigen Worte, aber ich bedanke mich nur. Wo Boozer nochmal mit reingezogen worden ist, das habe ich gefühlt. Das habe ich gefühlt, Digga. Das war gut. Big Mac hat gefehlt. Kann sein, ja. Big Sorry an Big Mac. Ich werde jetzt weiterhin versuchen, jeden Sonntag 18 Uhr hier auf dem Hauptkanal ein Video upzuloaden und auch auf meinem Zweitkanal fast daily kommen da Reactions online. Dann auch noch Livestreams zu machen bei mir auf Twitch, Milo Romani, auch da heiße ich so. Schon mal jetzt danke für den ganzen Support, danke für die ganzen netten Kommentare, die jetzt auch schon auf dem Hauptkanal wieder dazugekommen sind. Es geht auf jeden Fall weiter und ich probiere, die Chance, die mir dadurch jetzt gegeben wurde, auszunutzen, und Monte und ich sind diesen, keine Ahnung, ob das wirklich stimmt. Danke, danke, danke für den ganzen Support, für die Unterstützung. Kuss.